Boah, Digga, er hat Mbappé, alter. Kranker Scheiß. Boah, und er gibt da, er hat natürlich direkt wieder Mbappé und gibt mir damit auf die Fresse. Mann, gegen Mbappés Spiel macht so wenig Bock, alter. Aber wer auch pusht, ist Raheem the fucking Dreamer wieder. Aber gut, ich nehm's auch mit Elfmeterschießen. Der ist nämlich, der ist nicht gut, aber der hat halt viele Torschuss, also der könnte auch easy vorne liegen. Ohohoho, wie lucky, Jungs. Wie lucky, Alter, 119. Sorry für den Gegner. Ne, ich will eigentlich skippen, Digga, ich will keinen Jubel machen, der Arme. Oh, I'm sorry für den Gegner, wirklich. Das tut mir richtig leid. Ich fühl ihn gerade, er wird so ausgerastet sein. Der Arme, ey, wirklich. Ich hau den Ball ins Aus, ich will ihn gar nicht mehr länger hier quälen. Okay. Schlechte, äh, ja nicht so gutes Team, aber darf man nicht so schätzen. Halb am, äh, schwitzen bin. Noch lesen. Nein, Digga, du Crack-Kopf, Alter. Mit wem macht der das? Mit Joe Felish, Alter, das war so klar. Nein. Weiß nicht, zwei Uhr oder so, wenn es ein bisschen, äh, langweiliger wird, würde ich mal sagen. Okay, stabiles Team, sehr, sehr stabiles Team. Alex Texaria ist stark. Ja. Aber was ich habe, ist ein Kopfballtor. Long Lauf hinterher, aber der hält gut mit, bis es mit Sané, ne? Ähm, man, ne. Dann gib mir jetzt das Luck, jawohl. Lucky Goal, ich sag's euch ehrlich. Eigentlich echt Lucky Goal. Und der Ball kommt dann ins Aus. Weg damit. Da ist der Sieg. Oh, schlagbares Team. Na, der geht rein. Gar nicht! Gar nicht! Ha! Ha! Krass, die Sch... Alter, what the fuck, Alter, wie kriegt der den Ball dazwischen? Ey, dieser Rashford ist zu krass. Ey, what the fuck, Mann! Ja, komm weiter, Digga. Ja, ich musste draufgehen, so. Es war klar, dass die Lücke passiert. Klap. Kleine, dreckige... Okay, schlagbares Team. Eigentlich echt kein gutes Team. Oh, mein Gott, Digga. Oh, Lucky Goal. I'm sorry, man. Team Pressing an. Ich hab... Mann, Digga. So ein Affentor, du kleiner Affe. Ja, Lucky, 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 Lucky. Lucky Schwanz-Tor. Ja! Haha, Digga. Ein richtiges Lucky Schwanz-Tor. Nehme ich aber mit. Nehme ich aber sowas von mit. No Offside, oder? Lucky, Digga. Oh, mein Gott, Digga. Er macht auch ein Schwanz-Tor. Easy spielen können den Pass. Aber dafür macht er den jetzt, oder wie? Das ist nicht sein Scheiß-Ernst. So ein Tor, oder? Ja. Sterling, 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 Sterling. Friss mein Sterling, du... Neeein. Neeein. 114. Oder was? Oh, Allison. Allison! Nein! Nein! Let's go. Let's go. Er schießt auch nach links. Ah, Scheiße. Digga, was hat Suarez für ein Anlauf? Krank. Let's go. Er springt nicht, oder? Irgendwie springt er nicht. Ich weiß nicht. Let's go. Allison hält. Wichtig. Ja, let's go, Digga. Okay, es sieht gut aus. Sieht gut aus. Ah, er macht links. Let's go, Digga. Hä, der ist voll scheiße im Elfmeterschießen. Also, ich sag nichts, Digga. Erstmal muss ich jetzt hier gewinnen. Vorher sag ich gar nichts. Huh! Ich war doch dran. The actual fuck. Let's go. Da ist der Sieg. Wichtig. Oh, mein Gott. Er hatte... Ja, okay, das ist safe. Ein E-Sportler oder so. Sterling auf Oberme. Alter, er verstellt Keeper stark. Lucky Goal, Alter. Lucky fucking Goal. Weiter geht's. Sterling hat Bock, merke ich. Sterling hat Bock. Sterling hat Bock, meine Freunde. Sterling hat Bock auf das Spiel. Aber da wird dann aus dem 2-0 mal ganz schnell ein 2-1. Ach, der Mbappé ist halt so schwierig zu verteidigen. Nein, Digga. Oh, mein Gott. Das wird nochmal so ölig gegen den. Ja, Digga. Dann kommt so ein Schwanzding. Darauf spekuliert, dass der Pass nicht durchkommt. Er macht ihn jetzt kurz, Digga. Ach, guck mal. 3 Minuten. Der macht jetzt nur Zeitspiel. Das ist eh vorbei, das Spiel. Ja, was soll ich sagen? Oh, Mbappé und Neymar, Digga. Ja, guck mal. Mann, Digga. Hier, du kleiner... Ja, dieser Japper. Ich hab jetzt auch Maximo reingestellt, weil ich hab das Gefühl, dass auch Maximo wird besser sein. Digga. Immer dieses Durchgeschicke einfach nur mit den Spielern, du kleiner... Hier, du dreckiger... Du bist so ein kleiner Clown, wirklich. Du bist so ein Clown. Ich hab so einen Clown wie dich lang nicht mehr erlebt. Diese Flasche ist nicht geplatzt, Digga. Clown-Spiel, Digga. Ja, schlagbares Team eigentlich, aber halt wieder OP-Team. So vor... Die sind so vom Wickeltisch gefallen, die Leute von EA Sports, dass sie es nicht merken. Und er kommt mit so einem... Du Schwanz, Digga. Ja, der guckt safe zu, der Typ. Der hat wahrscheinlich auf YouTube geguckt, nach dem Namen oder so. Keine Ahnung. Scheiß drauf, Digga. Gönn dir deinen Sieg. Aber überdenke einfach dein Spielstil. Wie verblindet oder sowas in der Art, Digga, wie kann man so hängen geblieben sein in der Zeit Cups? Ich spiel kein Spiel mehr heute. I'm done for today. Ich spiel das Spiel nicht mehr. Ich spiel das Spiel einfach nicht mehr. Ich spiel das Spiel einfach nicht mehr. Aber Bundesliga-Team halt. Bundesliga-Team. Ja, komm, man gönn mir auch mal so ein gottloses Tor. Ja, danke. Fünf Siege. I don't know, ob das schaffbar ist. 2-0. Schildere Spiel jetzt mal gerade, wo ich mal ein bisschen chillen kann. Das ist nämlich echt nicht gut, der Gegner. Wenigstens mal. Tut auch mal wieder gut. Guck mal, dieser Son Maximo ist safe besser als Son. Oh, oh. 70. Minute. Komm, das schaffst du. Jawohl. Jawohl. Ja. Ja. Jawohl, Junge. Starkes Tor. Boah. Also manche Leute verstehe ich nicht. Er hat Messi, Digga. Da wollten sie mich locken. Da wollte mich PES einfach locken. Ah, du... Also nur kurz, nur kurz gestichelt, EA Sports. Weißt du, nur kurz gestichelt. An sich sind wir Freunde. An sich, wie Montag mal sagt, so hier, ne? EA Sports. Kleiner Idiot, Digga. Hab ich gebumst. Go in. Let's go. Let's go. Nix ist gold. Ja, er geht raus. Oh, mein fucking Gott. Das ist so wichtig, Alter. Er hat halt einfach Messi in Form gehabt. Das ist wichtig, dass er rausgeht. Okay. OP-Team. Varane und Gomez. Kranke in Verteidigung. Hä? Lol, Digga. What the actual fuck? Nein. Und er macht es halt. Er macht es. Erst mit dem Rebound, aber trotzdem. Also... Oh, mein fucking Gott. Und er macht... Oh, Digga. Ne. Das ist zu viel. Das ist too much. Das ist too much. This game ist too much. This game is too much. This is too much. This is too much. Das ist fucking too much. Too much.